Was mir mit am peinlichsten war, aber nach wie vor sehr lustig ist, ist, als ich damals noch im Shelter Pub war. Und es war ein Tag, wo sehr viel Leute mich angesprochen haben und Fotos machen wollten, weil sie mich erkannt haben. Es waren einfach Gruppen, die mich kennt haben von der Musik. Und dann kommt später am Abend halt auch nochmal einer her und sagt: „Hey, du bist doch der Alt O, oder?“ Und ich war grad in einem anderen Gespräch und hab gesagt, ja, ich hab ihn nicht gescheit verstanden dann auch und hab mich so hingestellt, um ein Foto mit ihm zu machen. Und er schaut mich noch ganz blöd, also nicht blöd, aber er schaut mich verwirrt und sagt: „Alter, sei doch nicht böse, ich will gar kein Foto.“ Unangenehm, ja. Ich wollt nur Servus sagen. Und das war irgendwie schon peinlich. Das glaub ich, ja. Kurz überlegen, also mir ist ja hin und wieder mal was peinlich. Boah, schwierig. Weil es ist mir trotzdem, also hin und wieder heißt ja, also ist es eine sehr große Toleranzschwelle, ja, bis mir was peinlich ist. Irgendwas auf der Bühne mal? Irgendein Outfit? Ah, doch, der Intro kurz. Mein Intro, ja, mein Intro war mir unangenehm. Aber nicht. Aber das hat sich schon wieder. Ja. Hab ich mich akklimatisiert, hab ich mich damit. So, also, na, es ist, ja, aber das war mir unangenehm, weil da, kleiner Spoiler für die, die die Show noch nicht gesehen haben, ich werde nicht sagen, was ich da tue, weil das, was ich tue, ist nicht das, was mir unangenehm war, sondern da hab ich ein Hemd offen an und, naja, die Speckröllchen sind ein bisschen unvorteilhaft. Also das hat mich immer noch wahnsinnig aufgeregt, weil ich mein, der Akt, der da vollführt wird. Ich hab gemeint, das ist ihm unangenehm. Nein, das ist mir Aber ihm ist einfach nur unangenehm, wie sein Bauch da ausschaut. Und da hab ich gedacht, das ist, was da passiert. Bei jedem anderen Menschen in irgendeiner Form unangenehm. Ja. Aber da steht halt beim Harry einfach die Kunst im Vordergrund. Ja, natürlich, ich bin Künstler.